Hallo, ich bin's wieder mit Lune in der wunderschönen Schneelandschaft. Also ich mag ja Schnee. Also ich find's gut, wenn man so drinnen sitzt und beim Schneefall zugucken kann. Ja, aber ich find's auch schön, wenn man so draußen rumlaufen kann, wenn es schneit. Aber man muss halt ordentliche Sachen anhaben. Nicht so wie ich. Winterschuhe angehabt, die so vorne an der Sohle leicht kaputt sind. Und dann die ganze Zeit Schnee in meinen Schuh reingekommen ist. Und der dann total nass war am Ende. Und jetzt hab ich neue Schuhe. Ja, da hat man grad sehr viel gesehen. Aber ich liebe die Landschaft hier. Ich würde nicht in die Stadt ziehen wollen. Oder generell nicht in die Stadt. Weil einfach auf dem Land mehr Schnee, mehr Schnee, mehr Schnee liegen bleibt. Und es einfach schön aussieht. Ne, Luna und du bist in deinem Element. Ja, mein ich auch. Ich könnte nicht behaupten, dass ich Winter liebe. Oder die Jahreszeit Winter liebe. Aber ich mag Schnee. Ich mag die kalten Jahreszeiten. Für mich sind die kalten Jahreszeiten meine Jahreszeiten. Weil ich einfach so ein Mensch bin, der warm ist. Ich bin irgendwie beides. Ein Warmblüter und ein Kaltblüter. Weil ich gut im Kalten zurechtkomme. Obwohl ich total warm bin. Und dieser Baum sieht im Frühling sauschön aus. Ja. Nur ist kein Frühling. Und es schneet immer weiter. Und ich weiß nicht, ob das meinem Handy schordet. Hey. Und ja. Wer fragt? Ich filme alles mit meinem Handy. Weil ich noch keine richtige Kamera habe. Mit der ich das ordentlich filmen kann. Leider. Aber besser als nichts, oder? Ich denke mal, dass morgen Sonntag auch ein Video kommt. Wenn ihr mir Fragen oder irgendwas unter das letzte Video drunter geschrieben habt. Wird auf jeden Fall noch ein Video kommen. Denke ich mal. Und wenn nicht, dann tut es mir leid. Ich versuche morgen mal, wenn auch Schnee liegt. Oder vielleicht es schneit. Naja, im Schnee ist es nicht ganz so gut. Aber wenn es schneit, dass ich morgen mal in den Wald gehe oder so. Ja. Schreibt mal drunter, was eure Lieblingsjahreszeit ist. Würde ich mich freuen. Sule. Ich wünsche euch eine schöne restliche Woche. Schönes Wetter. Von mir aus auch Schnee. Und bis dennne. Tschüss.